Öppis, wo die meischte nìt wüsse wie würze, isch Tofu. Patricia, was mache mr mit Tofu? Tofu Geschnetzeltes machen wir da mit dem Honigmarinade. Dann tue ich das Rüebli hräfle. Da wird fantastisch. Ist doch gut. Machen wir. So. Ja, und dann vielleicht Ich habe in die das Mitte. Grossmesser bekommen, einfach, dass ihr es seht. Da Ja, es geht's ist vielleicht sicher. Da geht's um die Unfallversicherung. Also sag mal so, wenn wir das nächstes Mal kochen, wenn du heute keinen Unfall bastelst. Aber ich finde jetzt da noch lustig, so ein bisschen Freestyle umschnipseln. Schau mal. Oder sind die noch zu lang? Ich könnte jetzt sagen, ja, damit du länger beschäftigt Ich kann's bist, aber eigentlich sind sie gut. Ah, ich kann es noch mal Ich finde, schneiden. nein, sonst sind Komm, Würfeli. ja, dann machen wir Würfeli. Machen wir Würfeli. Würfeli geschnetzelt jetzt einfach. Sie ist eben nicht ganz so schnell mit der Raffle wie ich mit dem Messer. Ich kann es auch noch schälen. Tada! Genieß die Ruhe. Pfanne Vollgas. Ein bisschen Öl nicht zum Anbraten oder Butter natürlich. So, ich mache da rein. Oh, lass mal, wie das tönt. Super Profi-Pfanne, die wir da haben. Bin ich mega stolz drauf. Und schon mehrmals gebraucht, man sieht. Willst du mal pfuffen? Ich will auch mal pfupfen. Tust du mal pfuffen? Vielleicht für alle, die, die das noch nicht kennen, wir haben ja bei der Marinade da unten extra so ein Schliessventil rein gemacht, das Super zum zurückzieht. Dosieren. Seht ihr? Also man kann da einen Pfuff geben und es geht automatisch rein und es tropft nicht. Honigmarinade! Dann machen wir gleich die Rüebli da drin. 1:1 machen, in die Pfanne, köcheln, essen. Und ich würde sagen, auch da könnte man vielleicht ein Pfüffli noch. Weißt du, es ist noch viel Rüebli. Viele Leute sagen, ja, Tofu ist so langweilig. Also man muss einfach würzen. Ja, ist logisch, ist ja nur Soja, Das ist oder? neutral und deswegen auch so vielseitig. Genau. Oder? Also ich würde sagen, der gleiche Tofu, viermal mit vier verschiedenen Marinaden, hast du ein neues Produkt. Viermal ein anderes Essen. Ganz ehrlich, ich denke mir immer, wenn Patricia kommt kochen, Mann, dann muss ich für mich kochen und so. Aber das ist ja ein super Job, Nein, den du da hast. Was meint ihr da draussen? Also ich würde sagen, machen wir nur so jetzt, oder? Machen wir nur noch so. Die da hast du schön so Habe ich sehr schön auseinander. gemacht. Ja, fantastisch. Nicht stürmisch werden, schön langsam. Weißt du, dann tut sich ein bisschen das Karamellisieren auch, weißt du? Je nach Marinade hat es entweder Honig drin oder Melasse. Melasse ist Zuckerrohrsirup. Bin ich mit denen aufgewachsen? Ursprünglich aus Brasilien, jetzt hat sie es verraten. Das hilft uns, um zusammen mit dem Salz auf natürliche Art zu konservieren. Hast du gewusst? Ja, logisch. Kann probieren. Es geht über Osmose, weißt du, dass man die ganzen Bakterien zerstört, die da würden wollen überleben, aber dann hat man Zucker drin, Salz, dann geht's nicht. Ja. Gut, Ein guter. Nimm ein bisschen Rüebli, nimm ein bisschen Tofu. Kann alles. Ist heiß, ne? Menge ist besser. Also wenn du Tofu gern hast, mach so. Wenn du Tofu nicht gern hast, Mach sowieso so. mach so. Also ist wirklich fantastisch. Mega fein. Wir haben es zusammen gemacht. Und eben nur drei Sachen. Jetzt, okay, jetzt haben wir das Rüebli, ein Tofu, Honigmarinade und gut ist. Fertig. Ja, und ein bisschen Basilikum, weil wir da hatten. Also ich finde, mach's fein, passt gut. So mach's fein mit einem Pfupf Honig. Super. Viele Leute kaufen zuerst mal Tofu, nehmen ihn so ins Maul und das ist einfach so ähnlich, wie wenn er ein Stück Fleisch kätscht. Also Entschuldigung, es könnte auch ohne ein fertiges Produkt, es könnte auch nur eine Gemüsepfanne sein. Weißt du, mit der Marinadensauce, erst kochen, also ist geil. Wirklich gut. Live dabei gewesen, die schnellsten Rezepte der Schweiz, mit den einfachsten Zutaten von der Schweiz, mit Mach's fein, mit Pfupf. Noch mehr Rezepte von uns gibt's unter www.youtube.com/ Steady. Bye bye, miteinander. Gib Pfuff in den Leben. Super gut.